Ein Kind ist kein Kegel, wer's rumstößt heißt Flegel, ein Kind ist kein Pferd und Antworten wehrt. Ein Kind ist kein Stein, drum muss es mal schreien. Ein Kind ist kein Ständer für Sonntagsgewänder. Ein Kind ist kein Sklav, kein Komm her, da sei brav. Ein Kind ist kein Stroh, drum drescht es nicht, drescht es nicht so.